Hallo, liebe Leute, willkommen zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Endlich geht's weiter, ja, und wir sind ja das letzte Mal hier in Oakvale angekommen, weil wir zwei Händler eskortiert haben bis hierher, oder besser gesagt bis zum Hügelgraben, wo vor der Tür von Oakvale ist, und ja. Wir haben mit Mace gesprochen letztes Mal und er hat ja uns gesagt, dass die Zwillingsklinge so eine Hellseherin dabei hat. Und wir sollten mal dorthin gehen und mal schauen, was sie uns so erzählt. Wir haben noch eine neue Waffe gekauft mit Verbesserung drauf da. Und ja. Wir gehen noch schnell zurück in die Gilde, weil ich dort etwas habe vergessen zu machen. Letztes Mal. Dann machen wir das diesmal. Würde mal sagen, es macht nichts aus, oder? Und ja, mit uns schnell aufleveln auch noch, wo wir haben ein paar Kraftpunkte. Ja, also gehen wir mal hierher. Wir haben jetzt im Ganzen 8700 und etwas. Was wollen wir machen? Zähigkeit. Ja, mit dem mal Zähigkeit wieder noch ein bisschen rauf. Wir wissen ja, das Spiel ist schwierig für mich. Und wir gehen ein bisschen auf List wieder, weil List brauchen wir auch noch genug. Können wir List noch mal einmal aufleveln, die wir List auch noch einmal aufleveln. Das werden wir jetzt vielleicht ein bisschen brauchen. Aber ich mache es jetzt nicht nur wegen dem Schleichen, ich mache es eher für, ja, die Preise runter zu verhandeln. Vielleicht habe ich es ein bisschen blöd gemacht. Verstohlen genug, das Ausdrucksmittel Stehlen zu benutzen. Oh, der Ausdrucksmittel Stehlen. Stehlen, Stehlen. Wie sieht es aus? Ich glaube, ich habe es noch nie gemacht. Stehlen. Luftgitarre. Ah, okay. Wow. Wow. In der Haupthöhle kann ich noch nicht gehen, irgendwie. Das ist eine Nebenquest, aber das kann man noch nicht nehmen. Ja, okay. Dann machen wir Such die Seherin der Räuber. Machen wir noch. Versuchen wir das auch mit der Grosstat. Versuchen wir es mal. Ich weiß nicht, was für Grosstat das hat. Ich hoffe, es Gute. Nehmt keinen Schaden, das ist normal. Erledigt das, ohne einen einzigen Räuber zu töten. Das wollte ich nicht. Besiegt mindestens 24 Räuber. Okay. Das kann ich nehmen. Okay. Nee. Hä? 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 Was? Er ist weg. Habe ich es jetzt übernommen? Die Beute. Ah, das kann ich Kapelle, wollte ich nicht machen. Irgendwie. Hä? Habe ich es jetzt übernommen? Ich glaube schon. Gehen wir mal in den Oakvale wieder zurück. Das hat jetzt mehr. Das ist, habe ich es mega komisch gefunden. Ganz komisch ist es gewesen. Also. Leute mit Herzen über den Köpfen, bla bla bla, ja. Das zeige ich auch ein anderes Mal noch. Wir machen jetzt noch schnell da mit dem Zwillingskling und nachher tun wir uns ein bisschen andere Sachen widmen, anstatt die ganze Zeit Missionen und ja. Also. Was ist die Frau dort hinten? Oder ist das ein Mann? Das ist eine Frau. Ah ja, die, die den Schatz sucht von ihrem Mann. Liebster, wo bist Ich stehe oft hier und schau aufs Meer hinaus. Mein teurer Gatte verschwand vor Jahren in diesen Gewässern. Er fuhr zum Angeln hinaus und kam nie mehr zurück. Ich hoffe immer noch, ihn eines Tages wiederzusehen. Okay. Jetzt weiß ich gerade nicht mehr, ob sie die Mission, wenn die Zwillingsklinge gemacht hat, ob die Mission noch da ist. Aber es sollte. Ich gehe mal weiter, egal. Bevor ich hier weitergehe, gehe ich noch hier hinten. Da hinten hat es etwas für uns. Von meiner Lieblingsrüstung, die werde ich jetzt anlegen. Dann. Oh, ja, das sind nur Stiefel. Du musst sie schon jetzt anlegen? Nein, ich schaue mal, ob ich weitere Attentäter Rüstungsteile finde. Weil Ja, habe ich Ihr nicht müsst die ganze euch an Rüstung den an. Räubern vorbei in ihr Lager schleichen. Sollte einer euch sehen, schlägt er Alarm und schließt das Tor. In diesem Fall müsst ihr euch verstecken, bis die Tore wieder geöffnet werden. Also, ein Großteil habe ich jetzt übernommen, oder nicht? Ja, genau. Also, was soll ich auch sagen? Oh, jetzt muss ich sogar noch gedrückt behalten. Ui, ui. Das habe ich gar nicht mehr, das habe ich gar nicht mehr in Erinnerung, dass ich muss wirklich gedrückt. Er gesagt, egal. Ich bringe ihn schnell um. Eindringlinge, schließt das Tor! Ich muss ja sowieso 24 Räuber umbringen, oder? Und ich weiß jetzt gerade. Autsch. Ich weiß jetzt gerade nicht, ob ich das so einfach so schaffe, wenn ich das alles richtig würde machen. So. Jetzt habe ich alle umgebracht. Habe ich jetzt den Armbrust, ja, den Armbrust rausgenommen. Herrion Schultertätowierung. Schultertätowierung, diesem Muster ziert die Haut der selten gesehenen Herrion Eidechsen. Ein Tätowierer kann dieses Bild auf euren Körper aufbringen. Ja, das werden wir vielleicht auch noch machen. Aber nur vielleicht. Ich weiß jetzt nicht, ob ich so mache oder nicht. Wir schauen dann. Jetzt warten wir hier hinten. Ist das beste Platz zum Warten. Hi. Was Verdammt, mache wo ich? sind die Wächter? Schafft mehr Männer her! Jetzt muss ich warten, bis sie vorbeilaufen. Und dann schleichen wir mal vorbei. Das einzige Problem ist der, der hier vorne steht. Jetzt weiß ich nicht, ob er bis hierher kommt. Oder es sollte normalerweise bis jetzt hier vorne kommen. Wie gesagt, ich habe es schon lange nicht mehr gespielt. Auf. Bo, bo, bo. So, wir haben es geschafft. Einfach, oder? Ja, das erste Mal wird immer entdeckt. Das mache ich irgendwie so. Hast du gehört, was Stern passiert ist? Was hat der Idiot jetzt wieder angestellt? Er hat bei einem Überfall seine Mütze verloren. Hat eine ganze Woche gedauert, bis er wieder ins Lager konnte. Tja, heutigen Tags lassen wir ihn ohne volle Kluft nicht mehr rein. Zwillingskling ist zurzeit auch reichlich nervös. Ich weiß nicht, was in ihn gefahren ist. Hey, wer ist das? Deine Mutter. Hi. So, das sind jetzt ein bisschen die stärkeren Gegner. Man merkt es schon. Wow. Ausweichen. Und ja. Was jetzt rot? Ich bin verwirrt mit den Farben von der Räuber momentan. Ich weiß jetzt wirklich nicht, wer stärker ist oder wer schwächer von der Räuber, von der Farbe her. Und wie gesagt, es hat verschiedene. Hoppla. Es hat verschiedene Farben von der Räuber. Je nach Farbe es sagt es eben uns, was für eine Stärke sie haben. Jetzt bin ich mega verwirrt einfach. 115, das ist perfekt. Ich versuche ein bisschen. Oh, hi. Was machst du denn du da dort oben? Boing. Und boing. Ich mache es extra, weil ich ein bisschen Liste können aufleveln nachher. Ihr seid jetzt bekannt genug, das Ausdrucksmittel gruseliges Lachen zu benutzen. Gruselige Sachen. Ihr habt den Status vertraut erreicht. Stirb! Versucht, euren Kampfmultiplikator noch höher zu bekommen. Unsere Mission hier ist jetzt, eine Rüstung zu finden, weil, wie ihr gehört habt vorhin im Gespräch, weil wir keine Räuberkleider haben, kommen wir nicht im Lager rein. Also ist unsere Aufgabe jetzt, eben ein paar Kleidungsstücke zu finden. Wo ist das? Merci, nett von dir. Ich sehe nichts. Wo ist er? Hallo? Ah, jetzt nicht. Ja, komm, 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 komm. Ich warte auf dich, warte. Komm, komm, komm. Komm runter, komm runter. Komm jetzt runter. Aber ich bin so blöd, dass ich hier reinstarte. So. Eben, ich wollte ein bisschen Liste aufbauen. Eine Liste, ich wollte einfach ein bisschen, ich weiß. Geschicklichkeit, voilà, Geschicklichkeit leveln. Nachher. Stirb! Und Schnelligkeit mit der Waffe, weil, wie man gesagt hat, ich bin noch ziemlich langsam mit der Waffe unterwegs. Und das wollen wir ja nicht. Räuberhemd. Komm, stirb. Yeah. Oh, hi. So. Ich werde dann noch einen Zauber nehmen, wo ich die Feinde kann kontrollieren kann. Weil so kann ich nachher... Hoppla, hi. So kann ich nachher Errungenschaft freischalten, die ich gerne machen will. Viele Errungenschaften habe ich jetzt nicht mehr zum Freischalten. Ich habe fast alle schon gemacht. Ist ja nicht schwierig, die zu erlangen, denke ich. Ausser einer habe ich ein bisschen eine Frage, wie das gehen sollte. Frage ich mich, besser gesagt, wie es sollte gehen, aber das schaue ich dann her, wenn ich so weit bin. So, gut. Da, bekannt 5. Und weiter geht's im Text. Ich sollte auch eine andere Armbrust oder so haben. Das wär viel, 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 viel besser. Hey, du bist da. Hallo. Jetzt auf den. Wie gesagt, ist eine Armbrust wirklich eine mühsame Waffe. Ist mega mühsam, die Waffe. Es ist so mühsam, Hilfe! Und eben, Nahkampf wird die sehr oft können brauchen. Und das seht ihr dann eher im... Wir werden in so einer ganz schöne Arena drin sein, wo ich ganz viel wird sterben. Ich hoffe es nicht. Ich hoffe es wirklich nicht, weil ich habe schon Angst, wenn ich dort hergehe. Räuberhose. Perfekt. Also ich glaube, wir könnten sogar ohne solche Kleider... Hallo? Gut. Fertigkeitszeitalter, Trank. Ah ja, das sind echt Tränke, wo ich nachher mehr... Also die Erfahrung bekomme für eine Fertigkeit eben. Und... Hang jetzt durch! Oh, so mühsam manchmal. Ich finde, wenn die... Normalerweise sollte ich nicht treffen. Oh, schwierig ist es nicht. So, ja, nicht getroffen. So. Wie sind wir durch? Also durch. Das ist ein bisschen ein grobes Wort gesagt, aber... Es geht nachher noch... Autsch. Nachher müssen wir ja noch im Lager drin ein paar Sachen machen. Sonst können wir nicht weiter. Stirb! Grosstat abgeschlossen. Okay, das haben wir geschafft. Hätte ich nicht gedacht. So. Stirb. Merci vielmals. Merci, merci, merci. Ich will jetzt einfach endlich ein bisschen... Was habe ich vorhin gesagt? Mann! Nimm ihn doch! Ah, verdammt nochmal. Ernsthaft, manchmal die Steuerung. Ich muss mir ja schwierig machen, ich kann hier die Steuerung nehmen von den nächsten Teilen. Aber ich mache es ja nicht. Aber so, dann würde ich mal sagen, wir machen das nächste Mal weiter im Lager hier. Und ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Ein Daumen gegen oben und ein Kommentar ist immer gern gesehen. Und sonst bis zum nächsten Mal. Tschüss.